Grüß euch, gerne einen Tisch für zwei. Okay, was soll ich jetzt mit dieser Information? Ja, schauen, ob es einen Tisch frei hat. Das ist auch zum ersten Mal da, gell? Ja, wie der, der vorhin telefoniert hat, der will reservieren. Das sind ihr! Ey, das ist der, der reservieren will! Hat er jetzt Platz oder nicht? Was ist los? Ja, schau selber, du bist doch genug erwachsen, oder nicht? Mach ich! Was ist denn das für eine Bedienung? Wie hat er so eine gute Bewertung bekommen? Was? Hier bestellen, es gibt keine Bedienung. Ja, klar nicht. Dann nehme ich einfach mal das Tagesmenü gerne. Was nimmst du? Einmal, Für mich auch gern. Zweimal Menü, okay. Das gibt 120 Franken. Zusammen, separat. Wie, was, wir nicht mal Getränk genommen? Was? Das ist verdammt teuer. Nein, Komm, schon zahlen gut, schon gut. separat. Zusammen. Ja, komm, lass Zusammen zahlen. schon. Schatzi, steh in deiner Macht, okay? Er muss dir gar nicht bevormunden, okay? Wenn du willst zahlen, dann zahlst. Was? Wie bitte? Merci, Bro, aber es geht nicht um das, es geht nicht ums Zahlen. Es geht einfach um, wir haben nicht mal Getränk dabei. Du behandelst uns wie Scheisse. Ja, komm, es war meine Idee gewesen. Ich habe dich daher gebracht. Ich zahle. Egal, ich zahle. Komm. Girl Power. Sie hat zahlt. Ey, was ist mit dir? Was Bist ist du nicht dumm? Ist Komm gut, jetzt. Schatz. Mit 27, du Huren. Wieso hast du unbedingt daher wollen? Keine Ahnung, ich habe es auf TikTok gesehen. Das ist ja das Schlimmste Laden von der Welt. Ich habe gehört, das Essen ist mega fein. Ja, ich hoffe, es ist gut. Sollen wir Tagesmenü ist ready für den Mann, der reservieren? Was, müssen wir es jetzt holen? Ich kann es dir auch anwerfen, wenn du willst. Und was kommt als Nächstes? Abräumen, abwaschen, hä? Und den Boden nass aufnehmen noch. Sind ja doch nicht zum ersten Mal da.